Ach du Schande. Warte, jetzt aber. Was bringt es sich im Büro zu langweilen, wenn man es noch nicht mal hinkriegt, den Mülleimer zu treffen? Wir müssten mehr trainieren. Pascal Chabot lehrt Philosophie in Brüssel am Institut für fortgeschrittene Studien im Bereich soziale Kommunikation. Das ist doch komisch. Sie singt Widersteh, suche dein Glück überall. Die reine Existenz ist schon Widerstand oder eben der Umstand, sein Glück überall zu suchen. Das wäre eine Möglichkeit, Existenz zu definieren. Existenz, Resistenz, was von uns abhängt, so lautet der Titel Ihres Buches, Pascal Chabot. Dieser Vers von France Gall, Widersteh, such dein Glück überall, ist das nicht im Kern das Thema Ihres Buches? Ja, das trifft es voll und ganz. In dem Lied kommen eine Reihe von Wörtern vor, die im Französischen einen ähnlichen Klang haben, sogenannte Paronyme, existe, resiste, insiste, persiste. Diese Wörter haben nicht nur die gleiche Endsilbe, sie stammen außerdem alle vom lateinischen Verb stare ab. Stare, das heißt? Aufrecht stehen. Ah, es geht dabei um Standhaftigkeit. Ganz genau. Und es enthält den Gedanken, dass das Leben nicht nur ein biologischer Sachverhalt ist, sondern auch das, was der Mensch daraus macht. Für die Existenzialisten bestand das Dasein letztlich aus dem, was wir selbst damit anfangen. Aber auch Resistenz, Insistenz und Persistenz sind grundlegende Faktoren. Es wäre also eine Form von Widerstand, was Camus über Meursault, die Hauptfigur seines Romans Der Fremde, sagt, nämlich das Spiel nicht mitzuspielen. Auf jeden Fall bedeutet Widerstand nicht nur ein Spiel zu spielen. An zeitgenössischen Betrachtungen über die Existenz finde ich interessant, dass es auf die zeitlose Frage, wer bin ich, wer sind wir, verschiedene Antworten geben kann. Natürlich spielen wir ein Spiel mit, innerhalb eines Systems. Wir sind mehr oder weniger angepasst. Ja. Wir machen bei diesem ewigen Spiel mit. Vielleicht auch, weil es sich ganz gut anfühlt, mitzuspielen. Aber wir beteiligen uns nicht nur an dem Spiel, das das System vorgibt. Wir sind heute gespalten durch viel größere Kräfte als die, die wir beeinflussen können. Die Macht der Digitalisierung und Automatisierung und die Verselbstständigung der Finanzwelt bestimmen unser Dasein. Das heißt, wir sind diesen Zwängen unterworfen. Aber daneben hat jedes Individuum noch ein anderes, privateres Gesicht, das Ich, mit dem der Einzelne versucht, im Einklang zu sein. Es gibt also die übermächtigen Instanzen und daneben die Intimität des Ich. Das bringt uns zum Untertitel Ihres Buches, was von uns abhängt. Das ist eine Anspielung auf die Philosophie der Stoiker, denn für die hieß Freiheit so viel wie von nichts abhängig sein, was nicht in unserer eigenen Hand liegt. Was meinen Sie, haben andere diesen Wunsch nach Widerstand noch treffender zum Ausdruck gebracht als France Gall? Ja, oh ja, auf jeden Fall. Dans le dernier roman de Sorge Chalandon, Le jour d'avant, un père agriculteur tente de dissuader son fils Joseph d'entrer à la mine. Il lui promet la silicose, le charbon dans les poumons, il le tense. Et tu sais quoi, Jojo? Personne ne la reconnaîtra, ta maladie. À la visite médicale, devine ce que les médecins conseillent aux mineurs qui toussent. D'arrêter de fumer. Ils trafiquent leur bilan de santé. Et si le gars meurt, il faut prouver que c'était la silicose. Il faut le déterrer, il faut l'autopsier, il faut l'emmerder une dernière fois pour que ses poumons dégueulent la vérité. Tout ça pour que les houillères acceptent de payer 3 francs de pension à sa veuve. On en est là aujourd'hui. On en est là aujourd'hui pour les troubles psychiques. On en est là pour les silicosés du cerveau. Ce Joseph, aujourd'hui,
C'est David, un copain du foot, qui s'est retrouvé chez moi un jour complètement défait, abattu, après 18 ans de carrière chez Lidl comme directeur. Il me dit « Jamais j'aurais pensé tomber aussi bas, avoir des psychiatres, des psychologues. » Et il conclut comme ça. Mais ce que je n'ai toujours pas compris, c'est cette difficulté à me faire reconnaître en maladie professionnelle, pour que ce soit Lidl qui paye. Tous les médecins m'ont dit « Ne vous lancez pas là-dedans, c'est hors tableau. » Et mon avocate, pareil. Donc aujourd'hui, se faire reconnaître, c'est mission quasi impossible. Das ist François Ruffin, Abgeordneter der linken Partei La France Insoumise, zu Deutsch Unbeugsames Frankreich. Hier am 1. Februar 2018 verteidigt er einen Gesetzentwurf seiner Fraktion. Psychische Erkrankungen, die arbeitsbedingt sind, sollen als Berufskrankheiten anerkannt werden. Das heißt konkret das Burnout-Syndrom, über das Sie geforscht haben, Pascal Chabot. Es war übrigens auch schon Thema dieser Sendung. Was hat Sie veranlasst, den Burnout zu Ihrem Forschungsgegenstand zu machen? Und finden Sie, dass die Aufmachung unseres Studios zum Thema passt? Schließlich geht es ja nicht um Fließbandarbeit und körperliche Erschöpfung. Nein, nicht wie in der Bilderwelt von Charlie Chaplin, bei der es vor allem um den Körper geht. Am Anfang des Films Moderne Zeiten. Genau. Nein, hier geht es eher um das Gehirn, um nahezu unsichtbare Zwänge, um Excel-Tabellen und heimliche Beschleunigung. Das kann Arbeitsbedingungen in einer Weise prägen, die für manche angenehm ist, für andere aber höchst problematisch. Aber offenbar erleben es ja nicht alle auf die gleiche Weise. Ist das nicht ein berechtigter Einwand gegen das Ansinnen, daraus ein Gesetz zu machen? Ist das nicht auch eine Frage des Naturells? Manche haben vielleicht in ihrem Arbeitsumfeld keine Chance, den Druck auszuhalten, während andere das mühelos wegstecken. Verbieten diese individuellen Unterschiede nicht eine gesetzliche Festschreibung? Die Frage der Gesetzgebung ist immer schwierig. Aber eins ist sicher: Persönliche Unterschiede gehören zum Wesen einer Gesellschaft. Daraus lässt sich nicht ableiten, dass man... Nein, aber das macht es schwierig, das Krankheitsbild zu objektivieren. Das meinte ich. Natürlich spielen individuelle Faktoren mit, aber eben auch systembedingte. Wenn man nur die individuellen Aspekte sieht, versäumt man es, über die Arbeit als solche nachzudenken und über die Verantwortlichkeiten. Wenn du auf der Arbeit deprimiert bist, liegt das an dir. So sieht's aus. Aha, das sagt ja auch Ruffin. Man gibt dem die Schuld, dem es nicht gut geht. Eben, das wurde sehr lange so gehandhabt. Aber heute ist das Thema Burnout in die öffentliche Debatte gerückt und das macht es möglich, über so etwas wie Lebensqualität bei der Arbeit nachzudenken. Inzwischen wird nach Lösungen gesucht, damit Arbeit nicht mehr nur Anpassung an sämtliche Bedingungen bedeutet. Vielmehr soll die Arbeit den Menschen auch dabei helfen, sich selbst zu verwirklichen. Ein gelungenes Leben steht und fällt ja nicht nur mit der Angleichung ans System und seine Bedingungen. Wir sollten uns eher die Frage stellen, was charakterisiert eigentlich das derzeitige System? Es gibt natürlich viele hochideologische Definitionen des Systems. Aber ich glaube, man kann ganz konkret 3 Dinge benennen, die es ausmachen. Zum einen die Glasscheibe. Ja. Hier ist sie. Sie ist Teil unserer Studiokulisse. Sie spiegelt, sie ist durchsichtig und sie ist die äußere Begrenzung des Systems. Im Innenraum herrscht klimatisierte Luft und außerhalb so etwas wie Natur. Wo man frei atmen kann. Ja, das trifft es ziemlich gut. Zweitens der Ort, das heißt Der Stuhl. ganz konkret der Stuhl, aber gesellschaftlich betrachtet geht es um den Ort, von dem aus ich mitspiele, weil ich dort bin. Und drittens der Monitor, über den alle Informationen verbreitet werden. Er ist einerseits ein wichtiger Garant von Transparenz, aber er verlangt uns auch alles Mögliche ab. Das sind die Faktoren, die das System ausmachen. Und anstatt es zum gewaltigen Schreckgespenst zu erklären, zum großen bösen Plan, sollten wir sehen, dass sich darin auch positive Werte entfalten können. Zum Beispiel Schutz, Freiraum und demokratische Transparenz. Allerdings sind diese Werte heute sehr anfällig und genau das ist das Problem. Das System wurde geschwächt. Ich glaube, es ist nicht einfach aus sich heraus schwach. Wir befinden uns in einem Zeitalter, wo die Ultraforces, wenn man sie so nennen will, also übermächtige Großkonzerne, GAFA. ja zum Beispiel, Google, Apple, Facebook, Amazon und so weiter. genau. Solche Konzerne legen Arbeitsbedingungen fest, verfügen über Existenzen, bestimmen Gewinnschwellen. Das hängt kaum vom einzelnen Menschen ab.
aber auch nicht einfach von den Strukturen selbst. Wenn es eine Art von Widerstand gibt, die heute schwer vorstellbar ist, dann der gegen diese Übermächtigen. Widerstand heißt immer auch, sich einem Kräfteverhältnis stellen. Aber zu diesen Unternehmen kann es kein Kräfteverhältnis geben. Man muss sich das als ein Antiverhältnis vorstellen. Daher stellt sich auch die Frage nach Gerechtigkeit hier ganz anders. Wie kann man in einem System existieren, wie ihm standhalten, ohne sich dagegen zu wehren und sich dann an seinen Rändern wiederzufinden? Oder gar vom System selbst vereinnahmt zu werden, als jemand, der dagegen rebelliert. Über all das sprechen wir heute mit Ihnen, Pascal Chabot. Jetzt wollen wir ein anderes erschreckendes Thema unter die Lupe nehmen, nämlich das Gegenteil von Burnout. Kommen Sie. Gern. Frédéric Denard war Manager bei einem französischen Parfümhersteller. Herzlich willkommen bei Philosophie. Sie sind heute bei uns in der Sendung, um uns zu berichten, was Sie durchgemacht haben. Sie hatten nämlich nicht das Burnout-Syndrom, von dem wir bisher sprachen, sondern eine besondere Spielart dieser Krankheit, den Bore-out. Ja, Abgeleitet vom Englischen to be bored, sich langweilen. genau. Es geht dabei um die Abgründe der Langeweile. Erzählen Sie uns, was Sie erlebt haben und von dem Kampf, den Sie gegen den multinationalen Parfümkonzern führen, bei dem Sie damals beschäftigt waren. Ich wurde letztlich ignoriert. Es war so, als würden Sie 6 Leute zum Abendessen einladen und nur 5 Gläser auf den Tisch stellen. Der kein Glas bekommt, fühlt sich natürlich ausgebotet, aber alle anderen spielen dabei mit. Und das wiederholt sich bei jedem Essen. So ging es mir jeden Morgen. Es kam vor, dass ich nur 10 bis 20 Minuten zu arbeiten hatte. Man hört meiner Stimme immer noch an, wie sehr mich das mitgenommen hat. 10 bis 20 Minuten Arbeit pro Tag. Pascal, Sie haben über den Burnout geforscht und ein tolles Buch darüber geschrieben. Das Syndrom ist allgemein bekannt. Der Betroffene ist ausgebrannt von einem bestimmten Lebensrhythmus. Wir haben gehört, wie wortgewandt François Ruffin die Situation eines Mannes schildert, den sein Unternehmen krank gemacht hat. All das lässt sich immerhin benennen. Was kann jemand, der über den Burnout geforscht hat, zum Bore-out sagen? Über die Langeweile, wenn man mit Verlaub nur blöd rumsitzt. Dabei ist es gar nicht unbedingt so, dass man sich nutzlos fühlt. Das tun andere im Zweifelsfall auch. Nein, es geht um das schwindelerregende Gefühl, rein gar nichts zu tun zu haben, sich an das kleinste bisschen Arbeit klammern zu müssen, wie an den rettenden Strohhalm. Was lässt sich über dieses Tabuthema sagen? Das eine ist die Kehrseite des anderen. Auf der einen Seite haben wir ein zu viel, auf der anderen ein zu wenig. Trotzdem lassen sich Überlegungen anstellen, die beides erhellen, und zwar zur Arbeit an sich. In beiden Fällen wird nämlich deutlich, dass Arbeit zutiefst identitätsstiftend ist, dass sie der Identität aber auch großen Schaden zufügen kann. Der Schlüssel ist letztlich Anerkennung. Anerkennung gewinnt in unserer Gesellschaft immer mehr an Bedeutung. Wir sehen uns durch die Augen der anderen und, bitte verzeihen Sie das etwas schiefe Bild, durch die Augen einer Struktur. Nur das ermöglicht ein Selbstverständnis. Das Individuum ist nichts Ohne Anerkennung? Ja, das richtet schweren Schaden an im Hinblick auf die Identität eines Menschen. Das daraus entstehende Gefühl ist nichts, was die Betroffenen sich ausdenken oder simulieren. Es ist wirklich etwas Grundlegendes. Frédéric Denard, fühlt man sich wie ein Gespenst? Ja, das trifft's genau. Das Schlimmste ist, dass Sie sich bei absolut niemandem beklagen können. Klar. Wenn Sie Schnupfen haben, kann der Arzt Ihnen das bestätigen. Aber beim Bore-out sind Sie mit dem absoluten Nichts konfrontiert. Und es war mir damals nicht gegeben zu sagen, ich werde hier aufs Abstellgleis geschoben. Außerdem, Und es gab keinen Namen für das, eben, was Sie so belastet hat? keine Chance. Eine Frau, die von ihrem Lebensgefährten verprügelt wird? Kann das Verbrechen zumindest benennen. Ja, aber ich konnte das nicht. Es ist absolut unverzichtbar, dass ein Missstand einen Namen hat. Dann kann man sich Hilfe holen und sich aus dieser Lage befreien. Ich hatte das Glück, auf eine Psychiaterin zu treffen, die mir gesagt hat, ich verbiete Ihnen den Kontakt zu diesen Leuten. Die haben mir natürlich weiterhin Mails geschickt, sich immer wieder gemeldet, mich angerufen. Aber diese Frau hat mir das Leben gerettet.
Auch später bekam ich Hilfe von vielen Spezialisten und bei all denen möchte ich mich im Rahmen dieser Sendung bedanken. Glücklicherweise habe ich es dann geschafft, mir zuzugestehen, Dass Sie wirklich etwas durchgemacht haben? ja, Ist es das? ja, Egal, ob dieses Etwas als Nichts oder als Nichtigkeit daherkam, es war eine ernstzunehmende Erfahrung. Wie erklären Sie sich den Umstand, dass man darüber nicht sprechen kann? Über einen Burnout zu klagen ist ja nicht schwer. Zu viel Arbeit, ich schaffe das nicht, das Tempo ist unmenschlich, was für ein höllischer Druck. Darüber kann man sich empören und sich dagegen auflehnen. Aber wenn ich eine Arbeit habe, bei der ich nichts tun muss, wie soll ich mich da mit meinem Leiden verständlich machen? Und dann sich noch beklagen, ist das nicht ein Luxusproblem? Ich gebe hier nur wieder, wie das allgemein wahrgenommen wird. Ja, schon klar. Aber darüber hinaus, und diese Tendenz verstärkt sich immer mehr, hat Arbeit ungeheuer an Bedeutung gewonnen. Sicherlich auch, weil die großen sinnstiftenden Institutionen wie die Familie, verbindliche Moralvorstellungen und Religionen immer mehr an Einfluss verlieren. Stattdessen wird von der Arbeit selbst erwartet, dass sie einen Teil der Sinngebung leistet. Und vielleicht ist das zu viel verlangt. Das darf man nicht vergessen. Frédéric Denard, die Anekdote, die Sie uns vor der Sendung erzählt haben, war absolut symptomatisch. Sie saßen im Taxi. Was hat der Taxifahrer als erstes gefragt? was machen Sie beruflich? Was machen Sie beruflich? Panik. Ja, Guten Tag, liebe Panik. Ganz genau. Deshalb meine ich, es muss gelingen, das Leben anders zu gewichten. Natürlich ist da einerseits der Bezug zum System, aber daneben gibt es all das, was im Inneren jedes Einzelnen schlummert und viel stärker ist. Das muss wiederhergestellt werden. ja. Ich bin immer wieder erstaunt, wie Burnout und Leidensdruck am Arbeitsplatz sich auf die Betroffenen auswirken. Als wäre der ursprüngliche Antrieb, der Lebenswille, verkümmert und könnte sich kein Gehör mehr verschaffen. Aber zum Glück, ich glaube nämlich an ein zweites Leben, kann all das wiederkommen. Bitte sehr. Seit ein paar Monaten lebe ich wieder auf. Das heißt, ich helfe älteren Menschen in dem Haus, in dem ich wohne und in der Nachbarschaft. Ich bin so eine Art Computerfreak. Und wenn zum Beispiel jemand fürs Amt ein Dokument scannen muss, dann heißt es, frag Fred. Als Gegenleistung kochen Sie etwas für mich. So gelingt es mir, wieder ein soziales Umfeld aufzubauen. Durch den Einsatz Ihres Könnens. Eben. Interessant. Des Könnens, das mich ins Abseits befördert hat. Ja, ja. Ganz schön verstörend. Und jetzt können Sie dieses Wissen anwenden. Genau. Ich hatte das Glück, zu sterben und wiedergeboren zu werden. Und dass mein Anwalt, die Ärzte und ich es gemeinsam geschafft haben, dort einen Weg zu finden, wo es noch keine offizielle Bezeichnung gibt. Die Justiz kann zwar die Umstände benennen, die zum Bore-out-Syndrom führen, aber juristisch gesehen ist das derzeit noch eine Sackgasse. Ich bin sehr froh, dass künftige Opfer davon profitieren werden, weil sie jetzt diesen Begriff zur Verfügung haben. Sie können nun eher Kontakt zu den richtigen Leuten aufnehmen und sagen, ich glaube, ich habe folgendes Problem. Das kann auch Betriebsärzten helfen und Philosophen, sich mit dem Syndrom vertraut zu machen. Dann wird aus der Sackgasse eine Prachtstraße. Und am Ende der Straße ist eine Kreuzung mit 2 Hinweisschildern, auf denen steht Gerechtigkeit und Zukunft. Einen Gegenstand falsch zu benennen, sagt Camus, heißt, das Unheil auf der Welt zu vermehren. Ich zitiere das nur ungefähr aus dem Gedächtnis, aber das ist das Gefühl, das sich einstellt, wenn ich Ihnen zuhöre. Etwas zu benennen heißt, Tausenden von Menschen zu helfen, die unter derselben Sache leiden, ohne einen Namen dafür zu haben. Frédéric, herzlichen Dank für Ihren Bericht. Ich danke Ihnen. Danke, dass Sie bei uns waren. Danke. Adèle Beauville ist Vinyasa-Yoga-Lehrerin und Meditationsbegleiterin. Dans la chanson de France Gall, la phrase « résiste, prouve que tu existes » est à l'opposé de ce que moi j'essaye d'enseigner aux gens, puisque j'essaye justement d'enseigner à mes élèves de casser les barrières et justement de ne plus résister, mais de laisser la porte grande ouverte à l'envahisseur, qui sont ses propres peurs, ses colères, le traumatisme du passé, et de lâcher prise et d'accepter justement
d'accepter toutes ces choses qui font partie intégrante de toute personne et de vivre avec. Plutôt que de résister, effectivement, il est plutôt question dans la pratique du yoga, ou pour moi, dans ce que je pense effectivement être la vie, c'est plutôt accepter, l'acceptation totale, en pliant les chines, si on veut, avec l'acceptation totale de qui on est, de la société dans laquelle on vit, de l'éducation de ses parents, d'accepter qu'il y a pu avoir des erreurs dans le passé, qu'on a pu faire des erreurs, qu'on a pu, au travers de la vie, avoir fait des choses aussi accepter que l'on n'est pas parfait. Certaines personnes ont beaucoup de mal à accepter que, voilà, elles ont fait du mal, par exemple, ou accepter, il faut aussi accepter que, voilà, qu'on a tous des faiblesses. Hier besteht der Kampf darin, Frieden mit sich selbst zu schließen, etwas annehmen zu können. Pascal Chabot, der Untertitel Ihres Buches lautet ja, was von uns abhängt. Es stimmt, dass ich es selbst in der Hand habe, das, was mir widerfährt, zu akzeptieren oder eben nicht. Aber das Problem bei dieser Haltung liegt doch darin, dass sie als Aufforderung zur Resignation verstanden werden kann. Natürlich. Leiste ich Widerstand, indem ich resigniere? Ich würde sagen, es gibt da zwei Ebenen. Die erste ist der Wille, inneren Frieden zu finden, und das kann man natürlich nur begrüßen. Unversöhnlichkeit und ständige Verletzungen machen einem das Leben schwer. Befriedung heißt also nicht, dass ich mich nicht im Krieg befinde, sondern dass ich es akzeptiere, mit mir selbst im Krieg zu stehen. Im Ungleichgewicht das Gleichgewicht finden. Genau das. Und andersrum. Aber abgesehen davon, es gibt beim Yoga verschiedene Ansätze. Und Frau Bourvil unterrichtet einen davon. Ich erlaube mir, nicht ganz ihrer Meinung zu sein, denn was sie lehrt, ist letztlich Stoizismus. Alles, was du beeinflussen kannst, sind deine Urteile, deine Wahrnehmungen, deine Wünsche. Arbeite daran. Arbeite daran und um den Rest kümmere dich nicht. Epiktet hat gesagt, wenn dein Schiff im Mittelmeer versinkt, danke Zeus ein letztes Mal und dann geh in den Fluten unter, ohne zu murren. Aber der moderne Mensch, und das macht die Größe der modernen Freiheit aus, fügt sich nicht in sein Schicksal. Wenn ein Boot untergeht, sammelt er Erfahrungswerte und baut dann 3 Rumpfschiffe. Wenn ein Kind bei der Geburt stirbt, ist der moderne Mensch zornig und mit gutem Grund. Manchmal auch, wenn es gar keinen Verantwortlichen gibt. Natürlich. Es gibt eine moderne Geisteshaltung, die wie ein Anti-Schicksal wirkt, wie ein Antifatalismus. Sie konzentriert sich auf das, was wir beeinflussen können, und auch auf einiges, was wir, antiker Weisheit zufolge, nicht beeinflussen können. Und das ist politisch viel interessanter. Man fügt sich nicht einfach in alles, sondern versucht durch Arbeit einen Fortschritt zu erzielen. Andererseits, wenn das System uns erdrückt, können wir ihm nicht einfach eins auf die Nuss geben, denn es ist viel mächtiger als wir. Wir können es nicht zerlegen. Wir können nicht einmal ausscheren, weil es sogar die vereinnahmt, die ausbrechen wollen. Das heißt, Freiraum können wir nur in uns selbst finden, viel eher als in einer möglichen Verbesserung der äußeren Umstände. Denn was, wenn wir darauf warten müssten, dass die Arbeitsbedingungen für alle perfekt sind, damit wir uns besser fühlen? Sicher, all das gehört in den Bereich des Wünschens und Wollens. Aber unsere Beziehung zur Gerechtigkeit beruht ja auch auf Wunschdenken. Es gibt keine vollständige, immanente Gerechtigkeit, sondern nur die Wünsche eines jeden Einzelnen nach Gerechtigkeit und Befreiung. Und den Wunsch, dass sich das durchsetzt, was uns wirklich wichtig ist. In diesem Sinne ist der Begriff des Widerstands keine Verweigerung. Und das ist ziemlich nah an dem, was Camus sagt. Es geht dabei nicht um ein großes Schlagwort, sondern um den Wunsch, das eigene Ich zu behaupten. Das, was uns am Herzen liegt, was wir verteidigen wollen. Die Lust am Leben. Aber ist die Fähigkeit, etwas an sich abperlen zu lassen, oder wenn ein Angestellter, der ausgebrannt ist vom Arbeitstempo, von der geforderten Leistung oder aufgerieben durch den völligen Mangel an Anerkennung und das Gefühl, ein Gespenst zu sein, also Burnout oder Bore-out? Wenn es dem gelingt, mit Hilfe von Yogakursen oder dem Tao oder durch eine erfolgreiche Psychoanalyse ein Rüstzeug in sich selbst auszubilden, das ihn unempfindlich macht gegen das, worunter er leidet, wäre das nicht die beste Art von Widerstand?
Ja, aber sie sollte an den Gedanken an eine Gemeinschaft geknüpft sein. Denn hinter den Beispielen, die Sie nennen, lauert große Einsamkeit. Natürlich ist es schön und gut, für sich allein Yoga zu üben. Aber ein Arbeitsplatz ist ja sowas wie ein vorpolitischer Ort. Man arbeitet mit Menschen zusammen, die man sich nicht ausgesucht hat, in einer Art Mikrogesellschaft. Frieden mit sich selbst zu schließen, sollte also im größeren Zusammenhang einer kollektiven Befriedung stehen. Ich glaube, dabei können alle nur gewinnen. Mit anderen Worten, wer dich ist gut, wehrt euch ist besser. Danke, Pascal. Danke, Raphael. Wie kann ich mich gegen ein System wehren, das stärker ist als ich selbst und aus dem ich nicht ausbrechen kann? Indem ich ihm mit Unbeugsamkeit begegne? Indem ich meine Kraft mit denen vereine, die ebenfalls leiden? Oder auch beides? Aufstand oder Akzeptanz? Eins ist sicher, wir haben keine Wahl. Oder um mit unserem Gast zu sprechen, widerstehen heißt existieren. Und umgekehrt.